Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. बाहर बिठाए हैं लोग और ने, आगे भी आ सकते थे। एक साथ बन सकती है, लोग आगे आ जाए, पीछे से कुछ और आगे आ जाएंगे। जो बाहर हैं कुछ उनको उधर बुला लेना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इस आयत का तर्जुमा है कि अल्लाह की मसाजिद तो वही आबाद करता है जो अल्लाह पर ईमान लाए और यौम आखिरत पर और नमाज कायम करे और ज़कात दे और अल्लाह के सिवा किसी से खौफ न खाए. Die Übersetzung dieses Verses lautet: Diejenigen bevölkern die Moscheen Allahs, die an Allah glauben und an das Jenseits und das Gebet verrichtet und die Zakat zahlt und niemanden fürchtet außer Allah. Und bald werden diese Menschen zum Erfolg gebracht. Alhamdulillah, Gott sei Dank, heute haben wir die Möglichkeit, in Irland die erste Moschee der Ahmadiyya Jamaat den Freitag zu beten, das Freitagsgebet zu verrichten. Die Errichtung dieser Moschee möge Allah segnen. Zwar ist das eine kleine Moschee, aber es ist eine Bekanntmachung dafür, dass die Gläubigen des zweiten Messias von hier aus 5-mal die Einheit Gottes bekennen werden und hier sich versammeln werden, um 5-mal am Tag Gott zu verehren. Und aus dieser Moschee wird der Ruf erschallen, dass die Moscheen die Plätze sind, um die Rechte Gottes und Rechte der Mitmenschen zu erfüllen. Und es sind keine Plätze für Konflikte, für Unfrieden. Sie werden gebaut, um den Gott zu verehren, der Herr der Welten ist, der für alle Zeiten sich als Herr bezeichnet hat. Und er hat in der Vergangenheit für alle Fortschritte gesorgt, spirituell wie materiell. Und heute ist diese Versorgung Gottes aktiv. Und diese Versorgung durch Gott wird weiterhin stattfinden. Und seine Versorgung ist nicht auf eine bestimmte Nation oder Volk beschränkt, sondern für alle Menschheit. Aus dieser Perspektive, die Moscheen derjenigen, die an den festen Messias glauben, sind so, dass sie bekannt machen, sie können also dieses Ziel erreichen. Diese Moscheen bauen wir, um bekannt zu machen, dass den Unfrieden zu bekämpfen, auszulöschen, ist es notwendig, über die schöne Lehre des Islam nachzudenken, die Liebe und Versöhnung und Frieden lehrt. Diese Moscheen sind gebaut worden, um bekannt zu machen, dass die Welt Liebe und Brüderschaft braucht und keinen Krieg und kein Schwert und keine Kanone. Die Moscheen bauen wir, um bekannt zu machen, dass derjenige, der in diese Moschee kommt, frei sein wird von Entrechtung anderer. Und diese Moscheen sind Symbole dafür, dass derjenige, der hierher kommt,
der bereit ist, jedes Opfer zu leisten, um die Rechte anderer einzuhalten und zu erfüllen. वादे पर पूरे करते हुए हक की अदायगी से नहीं रोकती। Und ihre Herzen sind nicht nur für die eigenen बात का ऐलान है Leute कि मजहबी mit Liebe erfüllt und Barmherzigkeit erfüllt, sondern auch für Gegner und Feinde. और उसके इजहार Und sie sind auch bereit, ihre Rechte zu erfüllen. हर शख्स Diese Moscheen geben bekannt, dass der größte Bannerträger der Religionsfreiheit der Islam ist कतई नजर इसके und dafür या गैर मुस्लिम unsere Moscheen sind für jeden offen. Jeder, और इसमें आने वाला हर der sich zu einem Gott bekennt, der kann in dieser Moschee beten, हर हकीकी मुसलमान egal ob er ein Muslim ist oder nicht Muslim. तमाम Unsere Moscheen गाहों की हिफाजत की und jeder Ahmadi, der diese Moschee besucht, der gibt bekannt, जिम्मेदारी का अदा करना das entsprechend der Lehre des Koran, हमारी मसाजिद हमें इस तरफ भी तवज्जो दिलाती हैं jeder Muslim verpflichtet ist, alle Gotteshäuser aller Religionen zu beschützen. उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते Andere religiösen Gebäude zu schützen ist genauso wichtig wie der Schutz einer Moschee. Und er hat auch die Pflicht, treu zu seinem Land zu sein. Ein Mumin, ein Gläubiger kann so lange nicht Gläubiger sein, जब अल्लाह ताला solange er nicht treu ist zu seinem Volk. Es gibt viele Dinge, die mit और ये तमाम बातें करने का हुक्म von denjenigen, die mit einer Moschee verbunden sind, fordern. बातों में करने के लिए हमें हमारे Und die sind möglich, wenn man die Rechte Gottes und die Rechte der Mitmenschen erfüllt. Und और उस हसना से Und Gott hat uns alle diese Gebote im Koran mitgeteilt. इंसानियत की Und unser Meister, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hat uns immer wieder darauf aufmerksam gemacht. क़याम के लिए आप Und durch seine Taten, durch sein Vorleben hat er die Rechte Gottes und die Rechte der Mitmenschen erfüllt. की तारीफ Und er hat के एक मौके पर Liebe आपने und Sicherheit und Frieden उनकी इबादत के वक्त vorbildhaft करने की इजाजत दे दी geschaffen. और यही वो हकीकी इस्लाम Und Geschichte ist Zeuge davon. जिसको इस जमाने में Bei einer Gelegenheit hat er सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम beim Gebetszeit der Christen erlaubt, den Christen की इस्लामी तालीम in seiner Moschee zu beten. जिसकी चंद मिसालें मैंने Das ist die Lehre des heiligen Propheten, और फैलाने का die uns der Diener des heiligen Propheten, der feiste Messias, heute uns gelehrt hat. जमाने के इमाम मसीह मऊद और महदी मऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इस सोच के साथ Ich habe hier einige Beispiele gegeben für diese Lehre. इस्लाम के तारुफ और तबलीग के नए रास्ते खुलते चले जाओगे Der Imam der Zeit इस्लाम की तरफ तवज्जो होगी erwartet von uns, कि हुसूल तालीम उन्हें अपना गर्विदा कर लेगी wenn, egal wo ihr Moscheen baut, werdet ihr neue Möglichkeiten der Bekanntmachung und Verkündung des Islams finden. Und die Menschen werden auf den Islam aufmerksam werden, die schöne Lehre kennenlernen. Und so wird auch eure Zahl zunehmen. हमारी तरफ मुतवज्जो होती Und das ist der Sinn und Zweck, एक आम आदमी से लेकर wofür wir unsere Moscheen bauen sollen und wofür wir sie auch bauen. गिरोह है जो मार धाड़ और बिला इम्तियाज Und wenn über die Medien die Menschen diese Dinge miterleben über uns, dann zeigen sie Interesse und auch Führer der Völker werden auch aufmerksam und sagen, dass auf der einen Seite gibt es Muslime oder eine Gruppe, die Unfrieden stiften, aber auf der anderen Seite ist eine Gemeinde, die von Liebe und Frieden redet und Frieden praktiziert. Es gibt Moscheen, सुलह की बात की जाती है
wo im Namen Allahs und des Propheten Beschimpfungen ausgestoßen werden. Aber auf der anderen Seite gibt es Moscheen, wo von Frieden und von Versöhnung die Rede ist. Und man sagt dort Liebe für alle, Hass für keinen. Diese Dinge ziehen die Aufmerksamkeit der anderen an. Manche werden neugierig und fragen sich, warum es einen Unterschied gibt zwischen diesen und anderen Muslimen. Und durch die neuen Medien gibt es die Möglichkeit, Informationen über die Jamaat zu bekommen. Ich hatte die Möglichkeit, ins Parlament von Dublin zu gehen und habe mit einigen Parlamentariern gesprochen. Einer sagte, die Ahmadiyya Jamaat bemüht sich, die menschlichen Werte und Frieden zu schaffen. Das findet man nicht unter anderen Muslimen. Und er sagt, er hat sehr genau die Jamaat studiert und dann hat er das festgestellt. Und ich habe den Wunsch, dass die Jamaat auch in Dublin eine Moschee baut, damit diese Botschaft der Liebe und der hohen Werte in dieser Stadt auch bekannt werden. Also Gott teilt der Welt mit, dass man nicht falsche Vorstellungen des Islams entwickeln sollte, sondern die wahre Seite des Islams sehen sollte. Dies hat die Jamaat des Dieners des heiligen Propheten vorgelebt. Und wir sollten uns nicht begnügen damit, dass wir eine Moschee gebaut haben. Und über die MTA haben die Menschen die Moschee gesehen. Und sie sagen können, dass sie auch eine Moschee haben. Heute Abend gibt es auch eine Veranstaltung und die gebildeten Menschen werden die Möglichkeit haben, ihre Moschee zu besuchen. Und die Menschen haben auch angefangen, das Gebäude zu loben. Und Menschen aus verschiedenen Teilen kommen hierher, um die Moschee zu besuchen. Und sie freuen sich, dass so viele Menschen sind gekommen. Und sie meinen, sie hätten ihr Ziel erreicht. Das ist nicht so. Es gibt viele Dinge, die mit dieser Moschee verbunden sind. Die sind eine große Verantwortung für sie. Und jeder Ahmadi muss aufmerksam sein auf diese Verantwortung, auf diese Pflichten. Wie kann er diese Pflichten erfüllen? Und was wird aus unseren Moscheen bekannt gegeben? Wie können wir die Rechte Allahs erfüllen und die Rechte der Mitmenschen? Wenn wir nicht aufmerksam sind in dieser Hinsicht, dann wären das nur leeres Gerede, leere, bloße Behauptungen und wir würden die Welt täuschen. Wir würden nur mit der Zunge die Welt freuen. Aber das Ziel unseres Lebens, Gottes Wohlgefallen zu erlangen und entsprechend seiner Zufriedenheit, entsprechend seinem Willen zu leben, das wird nicht erreicht. In dem Vers, was ich eingangs rezitiert habe, da hat auch Allah die Eigenschaften derjenigen beschrieben, die die Moscheen bevölkern. Und dies betrifft Khana Kaaba, die Kaaba, und bezieht sich dann auf alle anderen Moscheen. Diejenigen, die Gläubigen sind, die gehören zu jenen, die an einer Stelle von Allah so beschrieben werden. Das heißt,
जिंदगियां गुजारने की कोशिश Die करते चले जाते Liebe der Gläubigen ist am stärksten mit Allah. हैं। दुनियावी मुफाद को हासिल Und keine andere Liebe ist für sie wichtiger und stärker als die Liebe zu Allah. ताला की मोहब्बत ये तकाजा करती है कि उसके Und sie versuchen ihr Leben अल्लाह ताला की मोहब्बत mit dieser Liebe zu erfüllen. कि उसकी इबादत की जाए, ये नहीं कि अपने Und sie vergessen nicht die Liebe zu Gott, um eine andere Liebe zu gewinnen. Und dazu ist es notwendig, dass man die Gebote Gottes umsetzt, dass man ihn verehrt, ihn anbetet, nicht nur, dass man wegen berufliche Verpflichtungen oder aus finanziellen Gründen die Unwahrheit sagt. दूर ले जा रही हैं, तो दुनिया की मोहब्बत Da muss man nachdenken, बस मसीह मौला habe ich eine größere Liebe zu Gott oder zur Weltlichkeit? कि खुदा ताला की वयूरी मोहब्बत ज़ातिया में किसी Wenn die weltlichen Dinge sie von den Geboten Gottes entfernen, dann ist die Liebe zu den weltlichen Dingen größer. Der verheißene Messias sagt, man sollte wissen, दूसरे को उससे शरीक ना करें। Gottes Ehrgefühl बस ये बड़ी काबिल गौर बात है। will nicht, dass jemand teilhat, dass etwas anderes teilhat an seiner Liebe. Gott will, dass wir nur ihn lieben und keinen anderen. Darüber sollten wir nachdenken. Jeder Muslim sagt, ich liebe Gott, जो खुदा und deswegen sind sie auch bereit zu töten. Aber wir werden nicht von ihnen hören, हमें जायजे की जरूरत है कि क्या हम dass sie Gott oder Prophet nicht lieben. नमाज़ें पढ़ते हैं। Aber wie viele sind es, बहुत से ऐसे हैं जिनके जवाब ये हैं, die auch die Gebote Gottes umsetzen? चार नमाज़ें पढ़ते हैं, Wenn sie das Namas nehmen, जो नमाज की wir müssen überprüfen, इतनी जल्दी करते हैं erfüllen wir diese Pflicht des Gebets? Viele werden sagen, जो खुदा ताला के dass sie 3-mal oder 4-mal beten. Es gibt solche, अगर उसकी die हम संवार कर नहीं कर रहे, sich so beeilen beim Gebet, als ob sie das praktisch schnell hinter sich bringen wollen. मान लाने वालों के बारे में अल्लाह ताला फरमाता Gebet, है कि जब उन्हें Namas ist ein Mittel, um Gottes Nähe zu erreichen. Wenn sie dieses Gebet nicht in schöner Weise verrichten, dann genügen wir nicht den Anforderungen der Liebe. बस इस Dann sagt Allah, हर एक को लेने की जरूरत है। खुद अपना जायजा wenn sie zu einer Entscheidung gerufen werden, wenn कुरान करीम ने sie sagen, wir hören und wir gehorchen. में हज़रत मसीह मौला सल्लल्लाहु Und darüber müssen wir auch nachdenken. अलैहि वसल्लम और जो इनको नहीं मानता Wenn wir über uns selbst nachdenken, können wir feststellen, ob wir dem gerecht werden. Im Koran gibt es viele Gebote, बस अल्लाह ताला पर über die der verheißene Messias sagte, es gibt 700 Gebote und wer die Gebote nicht einhält कर रहे हैं, und nicht bemüht, sie einzuhalten, der entfernt sich von mir. Der trennt die Verbindung mit mir. लेकिन हम में से बहुत से ऐसे हैं Unser Glaube wird dann vollkommen, wenn wir die Gebote Gottes umsetzen. Wir sagen dann auch, तो इंसान dass wir an das Jenseits glauben, और हुकूक के गस्ब करने से aber es gibt viele unter uns, कानून के खौफ से तो die बहुत से काम für die das nur Lippenbekenntnis ist. Denn wenn man einen vollkommenen Glauben an das Jenseits hat, उनके खौफ से, लेकिन बहुत से dann काम meidet man die Sünde und die Entrechtung anderer. बावजूद दावे के हम सोचते नहीं। Aus Angst tun wir viele Dinge nicht बहुत से हम ऐसे नमाजें इसलिए पढ़ते हैं und viele Gebote erfüllen wir. Aber es gibt Leute, die tun viele Dinge, दुनियावी मकासदों में बहुत ज्यादा होते weil wir über das Jenseits nicht nachdenken. हैं कि लोग क्या कहें, Es gibt viele, die beten, अल्लाह ताला तो फरमाता है wenn sie zum Beispiel चीजों को आबाद करने वाले für ihre Ziele zu beten. हमें नमाज खुदा ताला की ही करते हैं। Es gibt Leute, die in die Moschee kommen,
weil sie sagen, wir sind so lange nicht in der Moschee gewesen. उनकी बातें Gott sagt, अल्लाह ताला के हुजूर diejenigen, die die Moscheen bevölkern, sie verrichten ihr Gebet um Gottes Willen, um Gottes Wohlgefallen zu erlangen. अल्लाह ताला फरमाता है Ihre Gebete dienen dazu, dass Gott mit ihnen zufrieden ist. Ihr finanzielles Opfer ist auch dazu. ताला की ताईद व नुसरत भी नजर आती है Sie fürchten niemanden außer Gott. हदायत के नए से नए रास्ते Gott sagt, das sind die Leute, die हर रास्ता उनके nicht nur bloß behaupten zu glauben, sondern in ihrem Leben sieht man auch die Unterstützung und die Hilfe Gottes. उन्हें कामयाबियां नसीब Ihre Schritte gehen in Richtung Leitung. एहसान है Gott öffnet für sie die Tore des Erfolgs जिनके ईमान के दावे und diese Leitung führt sie zum Erfolg. Und ihnen wird Erfolg zuteil. और यही राह Und das ist ein Wohlgefallen Gottes für die Jamaat, dass die Jamaat solche Gläubigen gegeben hat, die nicht nur behaupten zu glauben, sondern die das Ziel vor den Augen haben, Gottes Wohlgefallen zu erlangen. अपने जायजे लेते रहने की Die Jamaat an sich als Gemeinschaft geht in Richtung Erfolg. रात अल्लाह ताला के फजलों को हासिल करने से Jeder von uns aber हमारे खौफ sollte sich selbst überprüfen, बल्कि अगर कोई खौफ हो damit kein Ahmadi, Mann, Frau कि हमारा प्यारा खुदा ist, der diese Segnungen des Erfolgs nicht bekommt. तो पहले से बढ़ Wir sollten keine weltliche Angst haben. Wenn wir eine Angst oder eine Furcht haben, dann sollte das die Furcht voller Liebe Gottes sein. डालने की कोशिश पहले से Wenn die Welt auf uns schaut, पहले से ज्यादा जरूरत होगी dann würden wir noch mehr die Gebote oder die Anforderungen der Liebe und des Glaubens erfüllen. मस्जिद के बाद तबलीग Und es ist notwendig, की इस्लाम के तारुफ के नए रास्ते खुलेंगे खुल भी रहे हैं जैसा nur dann können wir auch andere leiten, die zu der Moschee kommen. दुनिया में हर जगह Nach der Moschee बनती है जमात की dann लोग आते हैं स्कूलों के बच्चे भी Bekanntmachung und Verkündung आजकल क्योंकि बाद मुसलमानों की हरकत की वजह से der Ahmadiyyat ist möglich. Die Menschen kommen hierher und sehen, und überall, wo die Moscheen gebaut werden, जैसा कि मैंने कहा da kommen die Leute, महसूस बहुत बढ़ गया है verschiedene Gruppen, अमलों wegen der bestimmten Handlungsweise der Muslime. की रुख देखेंगे Die Leute sind sehr aufmerksam auf die Muslime. Deswegen, die Neugier ist sehr stark. रहने वालों की जिम्मेदारी मजीद बढ़ गई है Wenn मैं ये बार बार इसलिए कह रहा हूँ sie an uns den wahren Islam sehen, dann werden sie beeindruckt sein. बात क्या चीज थी और कोई नहीं जानता Also nach dem Bau der Moschee haben die Leute eine große Verantwortung. Ich sage immer wieder, खूबसूरत इमारत sie sind nicht versteckt jetzt. हर रोज आप Es gab Zeiten, da war die Jamaat klein und keiner kannte die Jamaat. Aber heute gehören sie nicht zu denjenigen, die nicht bekannt sind. गैर मुस्लिम या गैर Sie haben ein schönes Gebäude der Moschee und ein Minarett. Und dies macht sie bekannt mit den Menschen. Wie ich schon sagte, heute Abend gibt es eine Veranstaltung mit den Nicht-Muslimen. Und diese Vorstellung von ihnen wird in jeder Schicht bekannt sein. Und die Zeitungen schreiben auch. Und es werden auch mehr Nachrichten veröffentlicht über die Jamaat, die über den wahren Islam die Menschen dieser Nation, dieses Landes informieren. Und das ist nicht nur interessant für die Menschen hier in dieser Stadt, sondern auch für andere Städte. इसके लिए हर अहमदी Und wenn sie Möglichkeit haben, werden sie hierher kommen und sich die Moschee anschauen. ताकि दीनी और इल्मी जवाबात दे सकें
wie ich schon sagte, उस मयार के मुताबिक लाने की जरूरत होगी जिस पर ihre Tabligh, ihre Verkündung wird dadurch ausgeweitet. Dann sollten sie auch, was das Wissen betrifft, sich vorbereiten, damit sie richtige Antworten geben können auf die Fragen. Und auch sie sollten ihre Handlung verbessern. Und so werden, wie es der verheißene Messias will. मैं पहले बता चुका हूं कि वो मयार क्या है। वो मयार कुरान करीम के तमाम अहकामात पर अमल करना। Und worüber ich schon sagte, was sind diese Standards? यहाँ के रहने वाले खुद ब खुद Das sind die Gebote des Heiligen Koran. मजहबी रुझान बहुत ज्यादा। यूरोप में ये मुल्क है जिसमें अभी तक अमीर लोग भी Sie sollten solche Vorbilder zeigen, ईसाई होने के हवाले dass die Menschen aufmerksam werden. कि हम मजहबी हैं। Und diese Nation ist auch religiös. Hier मजहब समझते हैं हज़रत ईसा के हवाले से। alle reich und arm, sie sagen, sie sind Christen und sagen, तालीम के मुताबिक wir sind religiös. ताला के Und das Christentum खुदा ताला als ihre Erlösung ansehen. आसन तरीक पर से अंजाम दे Ihnen müssen wir mitteilen, dass Hazrat Isa, Jesus, nach unserer Lehre ein wahrer Prophet war जिसकी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी इबादत की und और आपकी पाकीज़ा वालदा er hat die Aufgabe, die Gott ihm übertragen hat, erfüllt. Und dann ist er आखिरी और कामयाब geschieden aus dieser Welt. अल्लाह ताला की तरफ से Und es gibt einen Gott, den auch Jesus verehrt hat und auch die Maria hat ihn verehrt, die Mutter. और निजात दिलाने वाली Also entsprechend den कुर्ब दिलाने वाली और दुनिया और Prophezeiungen ist mit der letzten Scharia, mit dem letzten religiösen Gesetz, ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und dieses vollkommene Gesetz bringt die Erlösung. Und sie macht es möglich, dass die Welt und auch das Jenseits verbessert wird. Und das kann nicht passieren durch das bloße Behaupten, durch Lippenbekenntnis, sondern durch die Handlung. Wenn man जो अपने वादे के मुताबिक अपने निशानात भी दिखा रहा है der verheißene Messias ist da, दुनिया की बका der uns zu Gott, in die Nähe Gottes gebracht hat. अल्लाह ताला Und Gott, der unsere Gebete erhört und akzeptiert, आगोश में आने से der uns die Zeichen zeigt, gemäß seinem Versprechen. कह सकते हैं या हमें रुक कर सोचना Und die Erlösung der Welt liegt darin, an diesen verheißenen Messias zu glauben. मुझे कबूलियत दुआ का चैलेंज Und eine Verbindung, eine Beziehung mit Allah können wir erlangen, wenn wir an den verheißenen Messias glauben. Und das können wir ohne Zögern. Können wir das ohne Zögern sagen? Hier sollten die nachdenken oder würden sie nachdenken, अपनी जिंदगी को उसको बताया है wenn jemand mir sagt, ढालने की कोशिश कर रहा है kann ich ein Zeichen der Akzeptanz der Gebete selbst zeigen? Bin ich dazu in der Lage? के बगैर Habe ich die Furcht Gottes und die Liebe Gottes in meinem Herzen und setze ich seine Gebote um? Wenn nicht, dann als Ahmadi क्या लोग मुझे habe ich kein Gefühl für meine Verantwortung. दिल पैदा की Und wie kann ich dann die Welt einladen? तुम मुझे पाक तो दुनिया पैदा होने Und wie kann ich der Welt mitteilen, की मौत को मानने की dass der Messias gekommen ist? तुम्हारा अपना Die Menschen werden mich doch fragen, कितना ताल्लुक welche Veränderung hat dieser Messias in dir bewirkt? मसीह मौत को कबूल करने की दावत Du sagst, dass ich mich verändern kann, wenn ich an den verheißenen Messias glaube. कि अल्लाह ताला का हक Welche Beziehung hast du selbst mit Gott, dass du mich zu Gott rufst कि इंसानी und, जिंदगी का मकसद und mich dazu einlädst, an den Messias zu glauben? इसलिए तुम्हें पैदा किया Dein Glaube sagt, कितनी नमाजें हैं जो तुम बाजमात dass man die Rechte Gottes erfüllt durch sein Gebet. बना ली Und steht das auch im Koran.
dass das Ziel des Lebens ist, Gott zu verehren. Wie viele Gebete verrichtest du in der Gemeinschaft? Ihr habt eine schöne Moschee gebaut, aber die Schönheit kommt durch die Gebetenden. Betet ihr 5-mal in der Moschee? Erfüllt ihr die Rechte der Mitmenschen? Koran sagt, ihr seid die beste Gemeinschaft, die für das Wohl der Menschheit hervorgebracht wurde. Ihr ruft zum Guten und verbietet das Schlechte. Macht ihr das? Oder reicht es einfach nur zum Guten zu rufen? Wenn nicht, dann müsst ihr euch selbst überprüfen, ob das, was ihr sagt, auch tut. Die anderen werden fragen, ihr redet davon, die Verwandten gut zu behandeln. Tust du das auch? Ihr sollt das Anvertraute und das Versprechen einhalten oder beschützen. Erfüllst du auch alle deine Versprechen? Du redest von Opfer und Demut. Sieht man das in deinen Worten und deinen Taten? Du sagst, dass der Islam uns lehrt, guten Glauben an die Menschen zu haben. Diesen guten Glauben praktizierst du auch oder nicht? Du sagst, dass der Koran uns lehrt, die Wahrheit zu sagen, aber bei vielen Gelegenheiten habe ich gesehen, dass du gelogen hast, um weltliche Vorteile zu finden. Jeder kann zu uns sagen, du sagst, dass der Islam lehrt, die eigene Wut zu unterdrücken. Das ist eine schöne Lehre, aber kannst du das auch in deinem Alltag praktizieren? Du teilst mir die schöne Lehre des Islams mit, dass Gerechtigkeit so sein sollte, dass ihr selbst dem Feind gegenüber gerecht seid. Aber seid ihr bereit, anderen zu vergeben und mit anderen gerecht umzugehen? Bemühst du dich darum und hast du die Kraft dazu? Alle die Gebote des Korans sind schön, aber praktizierst du die auch? Über andere Muslime sagst du, dass sie den festen Messias nicht angenommen haben. Deswegen geht es ihnen so und sie sind gewalttätig und sie sind nicht barmherzig zueinander. Aber ihr, die an den Messias glaubt, eure Taten sollten doch entsprechend der Lehre des Korans sein. Wenn nicht, dann zu welcher spirituellen Revolution ruft ihr uns dann auf? Welchen Unterschied gibt es zwischen uns und euch? Deswegen, wir sollten immer wissen und immer daran denken, wenn ein Ahmadi als Ahmadi bekannt ist, dann hat er eine große Verantwortung. Er ist nicht nur ein Ahmadi, sondern ein Vertreter des verheißenen Messias. Deshalb hat der verheißene Messias gesagt, wenn ihr zu uns verbunden seid, dann bringt uns nicht in Verruf. Also man ist nicht nur praktisch die private Person, sondern ein Fehler würde den verheißenen Messias treffen. Deswegen, wenn wir das alles einhalten, wird man seine Vorstellung wird in der Welt
so klar werden, ihn so erhöhen. ताला के फजलों को जज्ब करना Dann werden sie zum Vertreter des festen Messias werden. Und sie werden die Aufgabe der Verkündung erfüllen und der Welt Erlösung bringen und Gottes Huld aufsaugen. Und darum müssen wir uns bemühen. Die 5-maligen Gebete am Tag sollten wir in schöner Weise beten. Und die Rechte der Moschee sollten wir erfüllen. Neben den Pflichten sollten wir auch die freiwilligen Gebete beten, um eine Beziehung mit Gott aufzubauen. Und wir müssen sehr aufmerksam sein auf die Rechte der Mitmenschen. Und jeder Mann und Frau, die Ahmadi sind, müssen an diese Pflichten denken. Wir sagen gerne, dass wir diese Moschee Mariam heißt. Wir respektieren Mariam, die Maria. Und wir sagen, ihr liebt auch Hazrat Mariam, weil sie Mutter von Hazrat Jesus ist. Sie ist nicht nur uns respektvoll für uns, weil sie die Mutter Jesu ist, sondern weil Gott im Koran sagt, dass sie so fromm und so rechtschaffen war sie, dass Gott im Koran sagte, ihr sollt so sein wie Mariam. Und sie liebte Gott und sie war vollkommen gehorsam Gott gegenüber und erfüllte seine Gebote. Und sie war eine Rechtschaffene und eine Wahrhaftige. Und jeder wahre Muslim, Mann und Frau, sollte diese Eigenschaften aneignen. Ich würde auch den Mädchen und Frauen sagen, wenn die Menschen hier Hazrat Maria respektieren, aber nicht versuchen, die Eigenschaften zu entwickeln, die Hazrat Mariam hatte, dann ist das ihre Schwäche. Aber ein Ahmadi sollte wie Mariam wahren Gehorsam zeigen. Und dazu gehört auch Schamhaftigkeit und Parda und Verhüllung. Neben dem Gebet sollten sie auch darauf achten, dass sie ein schamhaftes, anständiges Gewand tragen, Bekleidung tragen. Möge Allah uns alle befähigen, ein Leben zu führen, das in Übereinstimmung mit dem Willen Gottes gelebt wird, dass wir die Rechte der anderen erfüllen und die Rechte Gottes und unsere gegenseitigen Rechte erfüllen. Und der feiste Messias sagt, ich sage die Wahrheit, dass Gott, der feiste Messias ist gekommen für die Glücklichen und die gesegneten Seele, die Nutzen daraus ziehen. Ihr sollt nicht stolz sein darauf, dass ihr etwas erreicht habt. Es ist die Wahrheit. Ihr seid näher dem Glück, die im Vergleich zu denjenigen, die geleugnet haben. Aber es ist auch die Wahrheit, dass ihr einen guten Glauben hattet und ihr habt versucht, euch von der Strafe Gottes zu befreien, aber ihr seid in der Nähe dieser Quelle. Aber wir müssen noch von dieser Quelle trinken. Also bittet Gott um Kraft, dass er euch euren Durst löscht. Und ohne Gottes kann das nicht passieren. Gott gibt euch die Kraft. Und ich bin überzeugt, dass der aus dieser Quelle trinkt, niemals untergehen wird. Weil diese Quelle Leben spendet und vor Verderben bewahrt und vor dem Angriff Satans beschützt. Und was ist? Gott hat euch 2 Rechte gegeben, die sollt ihr erfüllen. Einmal das Recht Gottes und dann das Recht der Mitmenschen. Möge Allah
immer uns die Kraft geben, diese Rechte zu erfüllen und dass wir aus dieser Quelle trinken mögen und auch die Welt zu dieser Quelle führen mögen. Einige Daten zu dieser Moschee möchte ich Ihnen mitteilen. Die Menschen möchten das auch wissen. Im September 2010 habe ich den Grundstein gelegt dafür und 2400 Quadratmeter ist das Grundstück. Das sind 217 Quadratmeter sind gebaut und der Platz wurde 2009 für 515.005 Euro. Ein Haus war auch hier vorhanden und dann wurde die Moschee gebaut. 200 bietet Platz für 200 Personen. Es gibt hier auch Büros. Wie ich schon sagte, es gibt auch ein Haus aus 3 Zimmern bestehend. Und da gibt es auch eine Küche, Parkplatz für 17 Autos. Dann, dieser Platz ist sehr schön. In der Nähe gibt es eine Rennbahn, Pferderennbahn. Und die Moschee kann sehr schön, auf schöne Weise gesehen werden. Viele berühmte Persönlichkeiten kommen hierher, um an dem Pferderennen teilzunehmen. 30.000 bis 40.000 Menschen nehmen daran teil. Daher wird die Moschee auch diesen Menschen bekannt. Wenn von außen die Leute kommen, und es gibt hier also viel Bevölkerung. Hunderte von Menschen fahren hier vorbei jeden Tag. Es gibt hier auch ein Studentenwohnheim. Und später wurden noch 2 weitere Häuser gekauft, die bieten auch viel Platz. Also möge dieser Komplex, dieses Gebäudekomplex gesegnet werden von Allah und die Menschen mögen befähigt werden, die Rechte dieser Moschee zu erfüllen. Amin. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر